So, Freunde, wir wagen es wieder zurück bei Anno 1800. Mit der Hoffnung, dass wir irgendwie dann doch langsam aber sicher mal vorwärts kommen. Warum haben wir jetzt schon wieder keinen Strom mehr? Weil es kein Öl mehr hat. Okay, hat sie auch kein Öl mehr? Ja. Wieder frisch eingeliefert und schon wieder weg. Ja. Der Ölhafen der neuen Welt ausbauen war. Da war ja so ein Thema. Kann fast schon sagen, so ein leidiges Thema. Naja. Hat er nicht irgendwie hier sogar noch jetzt etwas noch hergestellt? Aha. Schokoladenfabrik und Küche. Gilt aber, glaube ich, nur für die normale Schokoladenfabrik, wa? Also sprich die in der neuen Welt. In der alten Welt ist es einfach noch unberührt, glaube ich, wa? Dann der hier, Verbund Dampfmaschine. Verwendbar für Dampfschiffe, wenn aktiv, plus 30%, verlangsamt minus 100%. Das ist der, den ich gerne auch mal testen würde bei einem von denen hier. Beziehungsweise, wo ist denn jetzt? Ah, hier. Kurfürst, Vollkühlschiff. Genau, bei dem es eigentlich geplant war. Dass das mal machen würde. Okay, die sind da. Für die Ralala, genau. Jetzt mal kurz überlegen, was ich schon mal in der letzten Folge machen wollte. Die Fischölfabriken abreißen, weil ich mir denke, pff, braucht sowieso kein Mensch. Ja, also. Seht's, aktuell geht's ein bisschen runter. Das ist natürlich jetzt generell die Frage, ob das jetzt so sein muss oder aber... Also, sein muss natürlich in Anführungszeichen, wa? Warte mal, wir haben Tortillas, gebackene Bananen. Sind die alle irgendwie auf dem absteigenden Ast? Eigentlich nicht, wa? Ist bei allen gut, aber eben es reicht gerade aktuell so, wie es aussieht. Naja. Sieht zumindest so aus. Ja, genau. Und hier wollte ich auch noch ausbauen. Eben das Öl. Das leidiges Problem oder Stromproblem, kann man ja auch sagen. Die Frage ist nach hier mit der Lieferung, wa? Die wir so haben. Also was wir hier aktuell produzieren, ist ja eigentlich relativ simpel. Gold plus halt Zimt und Kokosöl. Und das müssen wir irgendwie besser managen können. Also wäre cool, wenn es besser gehen würde. Ich meine, das irgendwie hier, das sind schon 95%. Da geht auf 100. Hier haben wir nochmal Zimt, gibt es ein bisschen mehr. Ja, aber trotzdem wird das Lager hier auch voll sein. Da glaube ich jetzt hier Bretter und Ziegelsteine, wa? Okay. Und eben die sind natürlich jetzt alle... Ich schnapp mir meine Hacke. Ja, weil es nicht aufgeht. Das war ja der Grund, Freunde, das war ja der Grund. Wobei ich gar nicht mehr weiß, warum wir jetzt eigentlich alle drei hier haben. Weil einer ist ja schon hier. Fragen über Fragen. Das haben wir alles Ihnen zu verdanken. Ja, danke schön. Machst du das für mich? Ich bitte nur ungern um mehr. Du warst immer gut zu uns, Chef. Finden und holen Sie Hai. Was? Das Lager ist voll, Jefe. Schade. Was soll ich jetzt mit dem Hai machen? Hä? Zähne. Ne, eine Perlenfarm, okay. Ich bin so stolz. Ich finde 3 Haie und die geben mir eine Ziege. Muss das irgendwie verstehen, Freunde? Oh Mann. So. Ich glaube, der ursprüngliche Gedanke, als ich die drei hier hingeschickt habe, war einfach generell, weil ich damals gesagt habe, hey, drei Schiffe in die neue Welt. Und plötzlich waren sie hier. Das war irgendwie der Grund. Da ist ja Abaya, deswegen ist natürlich eben der aufschließende Kontur in der neuen Welt natürlich zu oberst. Das würde ja Sinn machen. Du, du, du. Ja, Fischöl. Also, so wie es aussieht, bräuchte ich wohl da noch eine Fischölproduktion mehr. Müssen wir eventuell auf einer anderen Insel noch machen. Das ist ja kein Problem, weil Fische kann ich, glaube ich, ja überall machen, wa? Das spielt keine Rolle. Jo. Okay, das wäre in dem Fall das kleinste Problem. Dann gucken wir mal. Also, die haben wir hier. Wir befinden uns in bester Gesellschaft. Ja, du kannst direkt mal, aha, erstmal deinen Job machen. Weil ich gar nicht mehr weiß, was er genau macht. Axum. Sind unterwegs. Aber kann als Exum. Okay, warte mal. Der macht das, der macht das. Also ist eigentlich beides geht darum, dass wir von La Isla, beziehungsweise hier Prosperity in La Isla, Waren hin und her schippern. Mhm. Ja. Kann man natürlich so machen. Der schippert die Waren nach Prosperity. Huch, aha, das ist Ölimport. Das sind die Dinger. Den haben wir auch noch. Okay, dann fangen wir, glaube ich, alle mal hier ab und gucken erst einmal, ob wir die echt noch alle brauchen, beziehungsweise natürlich nicht mehr brauchen, ne, ist klar. Aber wie wir es irgendwie besser anstellen. Auf Ihren Befehl. Genau, da hole ich ja die Kleidung und liefere es hier wieder ab. Aber es gibt nichts Neues dazu. Deswegen ist auch irgendwie so ziemlich flott die Karotte unterwegs. So, und der holt zum Beispiel Kaffee. Der würde jetzt hier Kautschuk holen unter anderem. Ja, Kaffee haben wir noch nicht hier. So, was ist eigentlich der vierte? Da fehlt noch einer. Ah, da kommt er. Ah, und der bringt dann... Beziehungsweise der holt auch hier einfach Gold, oder? Ein neuer Auftrag. Ja, der holt Gold und liefert einfach die Klamotten ab. Ja, oder übernehmen. Weil das ist irgendwie alles ziemlich unpraktisch. Zumindest jetzt mal für den Anfang. Finde ich zumindest. Also, wir haben hier zum Beispiel jetzt Kokos und Zimt. Also hier einfach, beziehungsweise in Abaya holen, hier abliefern. Soweit, so gut. Dann Gold, eben auch hier holen, hier abliefern. Und Gold, ganz ehrlich, nehmen wir jetzt momentan auf so vielen Inseln mit. Das ist nicht mehr feierlich. Goldladen, genau. Ist auch hier ein Rohmaterial. Dann könnte man nämlich theoretisch noch die Perlen auch noch mitnehmen. Und er hat ja 6 dabei und du nimmst dir nochmal eine mit und dann die Dinger hier alle abladen. Reihenfolge soll vielleicht eine andere sein. Ups. Verzeihung. So. Das sieht, glaube ich, besser aus. War 1, 2, 3, 4. Hey, der macht da eine schöne Spritztour, kann man sagen. Aber hey, das muss so sein. Das Problem ist natürlich jetzt hier, das ist der 7., ich weiß, das geht gerade nicht, aber ich wollte noch gerade gucken. Ding sind natürlich landwirtschaftliche Erzeugnisse, Zimt und Kokosöl. Ich dachte gerade, ja, nur für Rohmaterial bringt's nicht. Landwirtschaftliche Produkte, Rohmaterial. Sind hier leider mit den Zeichen beschränkt. Ja, wobei, ein bisschen was hätten wir noch. Landwirtschaftliche Produkte. Wird das... Ja. Kann man, glaube ich, so machen, wa? Gut, dann hätten wir den. So. Demzufolge würde das bedeuten, brauchen wir Gold hier nicht mehr. Oh, Kautschuk aber vergessen. Ganz kurz gucken. Auch der haben wir noch drin. Prosperity. Genau, weil ich stelle hier ja auch Kautschuk her. Gold braucht es ja auch nicht mehr. Ist ja die Frage, die ich mir stelle, ob wir überhaupt das Gold von hier unten immer noch brauchen. Kautschuk ist ja auch Rohmaterial. Quatsch, Entschuldigung. Ja. Prosperity. Hier habe ich eigentlich schon relativ viel Gold. Hier sogar eigentlich relativ wenig, aber vielleicht doch eher von Del Fundo. Das hier Kappen und die Insel selber auch. Damit ich hier noch Kautschuk mitnehmen könnte. 6 sind's, okay. Wir werden mal kurz gucken, das haben wir natürlich einen groben Fehler gemacht. Ah ne, geht noch, okay. Heißt, die würden hier gar kein Gold mehr abliefern. Warum? Weil ich momentan das Gefühl habe, dass wir sowieso genug Gold haben, wenn wir ganz ehrlich sind. Erstmal ist der ständig gefüllt oder ständig voll. Ich glaube auch hier in der alten Welt, ich glaube über Goldlager können wir uns nicht beschweren. Ich glaube weder im einen Lager noch im anderen. Genau, also nach wenn wir da mal Gold herstellen, ich bezweifle, dass wir jemals wieder so viel Gold benötigen würden. So, ist das schon mal gut, wa? Wir brauchen nämlich den Kautschuk hier auch nicht mehr. Dann haben wir eben den noch, der doch einiges macht hier. Das waren 100 Tonnen Gold insgesamt liefert. Perlen, Kautschuk, hey, der hat ein bisschen was zu tun, aber hey, ist doch cool, so ein bisschen arbeiten. Und da ist nämlich auch schon der gute Poseidon. Ja, das gefällt ihm. Das gefällt ihm. Hat gar noch gefehlt, dass es ihm gefällt. So. Wie nun weiter? Weil jetzt haben wir den zum Beispiel. Prosperity. Dann hatten wir offenbar mal irgendwie ein Item, wodurch das gefüllt wurde. Schokolade und Zigarren. Kann sein. Wobei ich eben glaube, dass es auch schon eine Weile her ist. So, das ist natürlich klar, weil ich brauche hier natürlich einen Kaffee hier hin. Dann haben wir den zum Beispiel noch. Ja. Ah ja, da war ja was mit dem Kautschuk. Wobei mir jetzt gerade eine Frage. Ah, hier auch noch Kautschuk. Aber es muss auch irgendwie ein Nebenprodukt sein, oder? Anders kann ich mir das jetzt nicht erklären. Irgendwie, das ist eine gute Frage, wa? Jetzt gehen wir mal suchen. Wo zum Henker wird hier Kautschuk so separat hergestellt? Hier zum Beispiel, da. Die Menschen lassen sie hochleben. Okay. Ja, passt doch. Niemand sonst verdient dieses Geschenk. Okay. Ja, jetzt. Sie führen uns in eine strahlende Zukunft. Schlaglochverfügung. Ah, wäre sicher auch so ein Buch, was man der Königin geben könnte, wa? Damit ist eine Quest vor einiger Zeit, ich glaube so 10, 15 Folgen, die wir dann noch hatten, die auch ziemlich nervig war. Mehr Druck im Kessel. So, genau, jetzt macht er das. Perfekt. Jetzt nochmal zurück zu einer anderen Route. Weil jetzt doch kurz überlegen. Also von La Isla werden Bananen, Tortillas mitgenommen, um hier abgeliefert zu werden. Dann passiert nichts mehr, fertig. Das gleiche nach vorne del Fundo, Gesundheit. Bananen, Tortillas mitnehmen und das Ding hier wieder zurücknehmen quasi. Können wir auch eigentlich schön eine Dreiecksroute einrichten. Finde ich jetzt zumindest. Also zum Beispiel der geflügelte Affe. Wir nehmen jetzt den mal raus. Ein geflügelter Affe hier als Beispiel. Da ist nochmal ein Beispiel. Neue Welt. Zweimal Banane mitnimmt. Tortilla. Moment, ich muss das anders machen. Du, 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 du. Nee, warte mal. Warte mal, warte mal. Hier die Bananen, hier abliefern. Das Ding kommt dahin, das kommt dahin. Hier Kaffee. Hier entladen. Dann Tortillas da und da. Jetzt war doch irgendwie so, eigentlich mache ich ja noch einiges mehr, könnte man sagen. Aber wie sind das eigentlich Zigarren jetzt hier? Ich meine, 6 wären voll, können wir so machen. Ich sehe gar nicht, wer irgendwie das mit den Zigarren gemacht hat, also die transportiert hat. Hä? Aber trotzdem muss es jemand gemacht haben, also. Forno del Fundo. Ah, Moment. Doch. Doch, macht Sinn. Moment, kurz Auszeit. Das kann man gerade wieder vergessen. Weil es liegt daran, ne? Also, ich habe es damals so gemacht und gesagt, hey, Kaffee bitte hier abholen, beziehungsweise Kaffee von Forno del Fundo nach La Isla liefern. Weil ich ja auch eben so ein Luftschiff, also so ein Zeppelin habe, der von der alten Welt kommt, um hier unter anderem Kaffee, aber auch noch ein paar andere Dinge mitzunehmen. Ich glaube in Gold und, nein, ich glaube war einfach nur 3 oder 4 Mal alles voller Kaffee. Ein anderes Luftschiff geht halt direkt von der alten Welt nach Forno del Fundo und holt Schokolade und Zigarren. Das war ja ungefähr so. Deswegen macht es natürlich auf die Art und Weise schon mehr Sinn. Okay. Und das sind ja... Ja, Konsumgüter sind es zwar auch, aber es ist vor allem Nahrung. Die gute alte Nahrungsroute. So. Dann haben wir jetzt also noch was? Die Route von hier, also Prosperity nach La Isla. Natürlich Ponchos und Melonen mitnehmen, das ist klar. Ah ja, genau, der hat ja auch eben von La Isla nach Prosperity die Dinge abgeliefert, den brauchen wir jetzt eigentlich ja nicht mehr. Das ist eigentlich nur noch der hier. Hm? Also wir hatten einmal einen, der die Dinge auch hier abgeliefert hat. Okay. Das heißt, eigentlich können wir das Ding auch hier mitnehmen. Ich gehe eigentlich von Prosperity aus, weil hier nehme ich die Waren ja mit. Dann mache ich hier vielleicht irgendwie eine andere Ware, am besten die hier. Moment, genau. Das Ding hier mitnehmen. Also warte mal, Prosperity. Dann gehe ich, glaube ich, erstmal nach Forno del Fundo. Lade die aus. Dann lade ich den aus. Das heißt, wir müssen eigentlich so da machen. Hä? Kann ich geladen werden? Das Lager ist leer. Was für ein Quatsch, hier ist doch alles voll. Genauso wie hier. Man könnte dann so theoretisch sogar sagen, hey, ich will auch noch ein paar Hüte in Form de Fundo abgeben. Also später zumindest, momentan natürlich nicht. Das wäre eine Option, die ich momentan sehe. So. Und dann wäre das die Kleidungsroute. Also Kleidung, Nahrung, Produkte. Da haben wir gesagt, genau, da geht er dann auch da runter und lädt das ab. Das macht er hoffentlich auch bravourös. Und dann haben wir bloß noch einen hier übrig. Flotte segelt in Formation. Die Flotte können wir dann eben auch bald ins Nirvana befördern. So. Erwarten neue Horizonte. So. Da geht bitte doch mal schon mal runter. Ich würde sagen, machen wir es ähnlich. Ruder übernehmen. Und hier natürlich auch so. Steuermann. Perfekt, wir haben die verkauft soweit. Das ist alles gemacht. Hier haben wir sogar noch eins übrig. Muss mal gucken, ob wir das wirklich noch vielleicht irgendwie anders reinsetzen können. Vollkühlschiff, ja, da müssen wir echt mal gucken, wie wir das... Wobei, eigentlich können wir schon mal anfangen damit, ganz ehrlich, komm. Ich mache eine Import-Export-Route. Eine Import-Export-Route, Kurfürst und zack. Diese Stadt zieht helle Köpfe magisch an. Dankeschön. La Isla und dann in die alte Welt. Das muss erst verarbeitet werden, also hier hin. Was? Aha, jetzt. Warenladen. Gut, die Frage, wie schnell kommen wir jetzt hier vorwärts, aber ich hoffe schon, dass es irgendwie so geht. Hey, es wurde mir Pier irgendwie zugewiesen. Hä? Nee, ist eine neue Route. Moment. Ich habe jetzt irgendwie das Gefühl, der hat irgendwie was. Neue Welt. Kurfürst, nur der. Dann nochmal La Isla. Alte Welt. Aber der vielleicht aus Versehen hier drauf gesprungen, das könnte natürlich sein. Also, dann nochmal zweimal Kokos, zweimal Zimt. Ich nenne die Route Oh Mann, wenn ihr Entwickler noch irgendwas machen könnten, Freunde, dann wäre es garantiert mal, die Dinger hier noch auszubauen, die Anzahl Zeichen, weil das momentan ein bisschen sehr, sehr doof, finde ich. Alte Welt, Neuwelt, so. Genau, das ist einfach mal das, was jetzt vorher so machen soll. Will mal gucken, wie schnell er wirklich ist. So, dann hätten wir das. Die ganzen Handeln, sehr gut. Ja, dann können wir hier mal gucken, ob der Plan momentan eigentlich so aufgeht, wie ich das eigentlich gedacht hätte. Hier, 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 hier und hier. Krass, klappt sogar. Hätte ich jetzt mal nicht so erwartet. Ups. Kann machen wir es lieber so. Ja, Black hat aber vielleicht irgendwann noch eine Ölquelle verschieben will. Dann kann ich es eigentlich immer noch da machen. Egal, komm. Schon mal jetzt nicht so schlecht, wa? Da sind einige, die ich jetzt hier noch angeschlossen habe. Heißt aber auch, wir brauchen hier eben noch. Ja, man kann noch ein bisschen ausbauen. Bis ich keine Materialien mehr habe, genau. Ne, wir brauchen dringend noch ein Dampfschiff. Aber jetzt mal ganz ehrlich, hat er nicht noch eins irgendwie in der alten Welt? Wenn wir jetzt mal ganz ehrlich sind, Freunde. Ich hätte schwören können, hier war irgendwie noch ein Ölig oder so. Irgendwas mit Öl war da noch. War das der Öltanker, den ich damals gemacht habe, weil für die Inlandverteilung. Das würde eigentlich bedeuten, dass ich nochmal einen Ölfrachter brauche, aber einen Öltanker. Okay. Aber ja, Freunde, würde man sagen, sind wir beinahe, wirklich nur beinahe, soweit durch mit dem Optimierungsprozess. Kokos, Zimtladen, Goldladen, haben sogar zweimal, jetzt noch keinen Platz, aber egal. Endlich mal die Perlen und den Kautschuk mitnehmen. Weil Kautschuk stellen wir hier her, vielleicht muss ich da noch ein bisschen optimieren und noch mehr machen. Aber soll das nicht so das Problem sein, auch von der Anzahl der Personen hier. Hier haben wir mit den Ölfeldern alles perfekt optimiert, mehr geht nicht mehr. Hier sind wir jetzt auch dran, immerhin schon mal hier mit 5 Stück, also ja, ich weiß nicht, sind es ja 13, aber trotzdem. Und ich habe eben hier unten noch ein paar, da könnte man eben noch ein bisschen was machen. Mal gucken, ob sie überhaupt das hier oben so noch brauchen, in der Form, oder irgendwie die nach oben hinziehe, oder wie ich immer das noch machen will. So, ansonsten hier. Bananen sieht jetzt so aus, als würde es eigentlich runtergehen. Das liegt aber daran, weil ich gerade irgendwie 100 Tonnen mitgenommen habe. Um hier wieder alles aufzufüllen, genauso dasselbe wie hier. Auch 100 Tonnen mitgenommen, um halt hier und hier aufzufüllen. Nee, Freunde, das passt, das passt. Das Einzige, was man hier noch machen kann, jetzt mit der Goldmine, ist die mal pausieren, habe ich ja wieder ein paar Arbeiter mehr zur Verfügung. Habe ich sogar beide schon genommen? Ja, genau. Kann ich beide hier wieder pausieren. Habe 214 Angestellte bzw. Arbeiter mehr zur Verfügung, die ich jetzt hier für die Schokoladenfabrik noch einsetzen könnte. Vorausgesetzt, das wird funktionieren. So, Kaffeebohnen und Kakao hätte noch genug. Man könnte es also überlegen, Freunde. Man könnte sich's überlegen. Aber wisst ihr was? Ich glaube, das machen wir in der nächsten Folge, dass wir ganz mal überlegen. Und dann sage ich derweil mal, trotz allem wieder Danke fürs Zusehen. Ups. Dann natürlich jetzt gerade das Falsche gewesen. So, jetzt aber. Und dann nächste Folge. Eh mal gucken, was lässt sich hier noch alles irgendwie noch mehr, noch weiter optimieren. Da haben wir irgendwo etwas vergessen, müssen irgendwie noch etwas anderes machen. Aber ich glaube, neue Welt generell nicht mehr. Dann wäre eher das Problem, Kokos und Zimt mal zu verarbeiten. Schöner Texturenfehler, also das hier überhaupt funktioniert mit der Linie, beziehungsweise dem Zug. Naja, nicht unser Problem. Wenn das Spiel sagt, es klappt, ja, hier klappt es garantiert. Ist auch für uns alles in Ordnung. Läuft das Fließband schneller als sonst? Ein bisschen schneller, würde ich sagen. Ein bisschen schneller. Oh Mann. Ah, wie viel Öl braucht's wohl noch, damit wir irgendwie alles wieder managen können? Wer weiß, wer weiß. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.